Gilles Pregno, gute Mittag, vielmals merci. Die sind Psycholog, Psychotherapeut, die hat beim Kammerschloss geschafft und die sind Präsident von der Menschenrechtskommission zu Lützeburg. Heute machen wir ein Interview über die Aufstellung selbst. Voilà. Was ist eher praktisch an theoretische Erfahrungen an der Aufstellung selbst? Also Theorie kenne ich gut. Ich schon für lange Jahre gesagt, dass ein Initiator von der Familienaufstellung, der Bert Henninger, gesehen hat, schaffen. Das war kein guter Zugang für mich, weil ich schon das so katastrophal fand, wie den das gemäht wird, übergriffig. Und schon noch gesehen, so in der Landschaft von den Familienabsteller goufen die sich auf hier Beruf an die Gegend hier waren. Aber ich finde das immer eine ganz problematische Person von so von der Regelung gesehen, eine Familienabstellung machen, da könnte ich den Prozess, den du am Gangen hast, ganz gut nachvollziehen. Ich habe es vielleicht ein oder zweimal benutzt, aber nicht mehr oft. Ich mache mehr Familienskulpturen. Das heißt, wo dann an einer Koppel oder an einer Familie so ein echt Denkmal abgestaltet wird, wo Leute, die bei ihnen sind, das nonverbal, das ist wichtig, wo dann geguckt wird, wie stehen sie da, wie ein Platz wollen sie an, wo dann noch eine Bewegung kann drankommen. Und das ist eine Methode, die aus den States kommt, Virginia Satir, die ganz ressourcenorientiert war. Nur war ein Italiener, den ich auch kannte und der auch gestorben ist für 2-3 Jahre, der Luigi Onnis, den das benutzt wird. Und die schon so benutzen das Familienbrief. Also ich habe dann einen davon schon doch viel. Ja. So, da kann ich dazu abstellen, ich muss nicht so viel zittern, es fallen die. Oder ich habe eine liebe Kollegin, Marie-Jeanne Schon, hat benutzt auch eine Methode mit Knapp. Das Spezialistin von der Knapp, dann repräsentiert dann Member von der Familie mit unterschiedlichen Knapp. Also es sind all die Methoden, die erlebnisorientiert sind, wo man wegkommen von dem Verbalen, weil man sich konzentriert auf das Verbal, wobei wir wissen, dass das Verbal nicht immer ausschlaggebend ist für Beziehungen zu definieren, aber wir stellen das dann irgendwie durch, dass ich dann noch darüber kommunizieren kann. Also das ist schon alles ganz gute Methoden, also die helfen weiterzukommen, die etwas verändern noch. Ja. Genau, ich meine, wir sind doch an der Dynamik, an die Geschichten mit Hellinger. Ich meine, die Mann hat die Familienaufstellung nach Fondo oder die Methode entwickelt, dann so an dem sind popularisiert, mehr effektiv, da wäre das ganz schwarz oder weiß. Dann die Mann nicht erlebt, und das so lange hier, an den dann noch sind Schüler, die sich von ihm aufgewandt haben. Das wäre ein bisschen so Sekten-Dingen, ein bisschen. Ja, das ist egal, der Mann hat bestimmt seine Meriten, aber wir sind noch nicht, wir sind an dem Sinne noch gar nicht übergriffig. Wie gesagt, bei uns geht es ja um die Autonomie, für das Leiter zu kommen. Und natürlich auch, was wichtig ist, Emotionen für das die können sich weisen. Ne? Wir haben Methoden zum Konstellationen, das ist ja aber zu Lützeburg bekannt. Wie ist nur Platz von der Systemik zu Lützeburg? Also Systemik ist bekannt, gell? Also das geht schon, ging es so in 20, 25 Jahren, immer mehr Leute sich da ausgebildet oder Kenntnis oder auch gehabt. Das ist ja etwas, was irgendwie logisch ist, für, also nicht der Mensch einzeln zu sehen, mehr als ein Teil von dem Ganzen. Ja. Leute, die im Not stehen, das kann eine Familie sein, das können Freunde auch sein, für sie gesehen am Zusammenhang mit dem du, wo schafft, wo sie Job hält, was du möchtest. Also die Paradigma, denen ist bekannt. Konstellation, Familienaufstellungen, also ich weiß es nicht genau, aber wenn ich an meine Erfahrung zurückgucke, weil ich viel Supervision mache, ich mache viel Kontrolle von der Praxis an Einzel, aber auch ich gehe an Einrichtungen, noch am Ausland. Ich gesehen das ganz, ganz selten, dass jemand der dort eine Methode schafft. Mit das Blickfeld, was du schon, ich gehe davon heraus, dass Leute da sind, die da dort noch dann den Moment benutzen, aber das für mich der Blick, den ich schon ging, mich dazu feiern, für zu sagen, dass es nicht schrecklich verbreitet ist. Ja, das ist am Anfang Neuland. Ja. Eng von den anderen Aspekten von der Aufstellung selbst, das auch aktiv nullauscht. Ja. Zum Molslo, an diese Krisenzeiten, mir die Impression an dem Mann, den wir kriegen, die immer wie groß wird, das Leid, das
haut, dass ja so, wir sind, ob das ein Doktor aus, ein Afakut oder so, indem wir sind nicht mehr am Nullleist, wir sind direkt schon am Ende. Ne? Weil das ist die akut aktiv, die wir am Anfang wollen developieren, wo ich auch, wenn ich das Radio auftrete oder Fernsehen, ich habe immer gesagt, ja, es sind Psychiater, Psychologen und alles, es sind so viele Anlaufstellen und so weiter und so fort, mit die Impression, und das ist eine enorme Demand, und die Impression, wenn der Demand, wenn der nicht ging, noch kommen, dir als Präsident von der Menschenrechtskommission, meint dann nicht, dass wir auch, das müsste Recht sehen, dass Schiedfrieden Recht hat, dass einem nur gelauscht hat. Ja, also das Recht auf Gesundheit, das gibt es. Die Menschenrechtskonvention, da müsst ihr nach definieren. Das ist Gesundheit, gell? Das ist ja wichtig. Besonders an der Zeit von der Pandemie, die OMS sieht, Gesundheit, das ist nicht die Abwesenheit von einer Krankheit, nicht das ein Zustand von Wohlbefinden, von Bien-être, physisch, psychisch und sozial. Ja, das ist die OMS, ja. Also Fokus, ich sehe das doch an der Pandemie, als ob die physische Gesundheit ausgerichtet, mit Konsequenzen, die dramatisch sind, wenn ihr guckt, zum Beispiel, was viele Nachrichten stattfinden, sehr wird für Leid oder auch für Kinder, für an der Psychiatrie, wo nicht immer auf die psychischen und die sozialen Aspekte durchgedrückt wird. Und da das oft tragisch und wie der gegangen ist, hätte ich dem Premierminister meiner Eigenschaft als Präsident von der Menschenrechtskommission einen Brief geschrieben. Ich hätte gesagt, nur der Pandemie sind wir mich schlau, wir werden mehr Respekt haben, vis-à-vis von den Männern. Ich habe nur angefangen, das ein bisschen zu relativisieren, weil ich aber auch den Eindruck habe, dass sich alles so installiert wird. Das Nurlauschtern ist ganz oft wichtig an unseren Beziehungen. Tut mir mit Ethik für mich zu dienen, mit Verantwortung, vis-à-vis von Männern, und noch mit dem Begriff, den du gibt, vom Vivre Ensemble, also Zusammenleben an unserer Gesellschaft. Es sind, tut mir leid zu dienen, froh sind mit den anderen zu sagen, ich finde dich gerne, ich fand flott, was du ist. Das kann ich nicht sagen, dass ich dazu viel her. Soziale Netze sind ein Platz, wo für uns alle Leute mit überspitztem Ego sich auch durchstellen, ganz viel da ausdehnen. Die Leute, die nicht so viel wissen, die haben am Anfang holen sich ganz viel Platz. Die sind nicht am Nolauschen, die sind am Durchstellen von ihrem Wissen, den sie in dem Moment nicht tut. Und das steckt doch da ganz viel hier Selbstwertgefühl, während die Leute, die Zweifel, also ich bin die sich viel vorstellt, ich halte mich oft dann zurück und ich verliere, ich benutze ein Denken gegen mich und so weiter. Ich bin mit vielen Zweifeln immer belöscht und so, das dann heißt mich schwer, für dann noch einen Platz zu finden. Für noch ein auf die Frage zu kommen, Nolauschen als ein Teil von einem Dialog. Das aktiv Nolauschen, das bietet auch dem anderen einen Platz, wo sich kann entfallen, wo sich kann sichern. Und das ist etwas, was mit Respekt zu dienen hat und mit Unerkennung. Und ich benutze gerne das Wort auch von der Leifte, das ist ein Wort, was noch nicht viel gebrauchen an unserem Umgang, das nicht nur lebt an einer Partnerschaft, lebt von Eltern vis-à-vis von Kindern, das auch lebt an den Freundschaften, ne? lebt mit anderen Leuten. Ich habe eine schöne Definition gelesen von Jacques Salomé, der hat gesagt, ein Mensch gern haben, dass die Menschen helfen, dass sie sich noch ein bisschen mehr gern hat. Und ich fand das zu schön, das ist eine richtige Herausforderung, das am von Gehalt fortgehen, von sich selber an sich Stück an den Denksätze von den anderen. Das ist also nicht unbedingt nur Menschenrecht, aber ich fand, dass es große Wert ist, der Platz, den wir wollen haben, wo wir leben, mit Freunden auf der Arbeitsplatz. Und das ist die ganz froh von der Ressourcen. Wir sind nicht so fit an der Unerkennung von der Ressourcen von den anderen Leuten und noch nicht an den eigenen Ressourcen. Okay, so wie wir die Konstellationen praktizieren, wir sind nicht als Moyen Development personell. Ne? Ja. Also nicht nur wir intervenieren nicht als Therapeut. Ihr seid ja aber Therapeut. Hast du eine Kontraindikation? Ja, ich fand absolut so, dass das eben nämlich ganz wichtig ist. Also ich bin auch ganz klar, dass kein Besuch beim Doktor, du setzt da doch nicht, dass keine Therapie mehr, kein therapeutisches Ziel. Voilà, nur dann, ja. Okay.
Ja, ich meine, du bei Leuten, die es ganz, ganz schwer haben am Leben, ne? Die unglücklich sind. Ich schwätze nicht so gerne von Steuerungen, wie Leute, denen es nicht gut geht, aus vielen Ursachen auch immer Leute durch die Traumatismen erlebt, sie dann der kleine Erkanntheit, weil sie bestimmte Methoden, und ich meine, dazu gehört doch die Familienaufstellung, die kann dazu feiern, dass Sachen abgedeckt gehen. Ja, Und das nicht übrig. Sie bestimmt Sachen sollen nicht abgedeckt gehen. Ich vergleiche Persönlichkeit von einem Menschen gerne mit einem Haus. Ja, an meinem Haus, wo ich lebe, habe ich Zimmer, die ich zugespart habe, die gehören von mir. Die noch Leute, die haben Zimmer, die sie zugespart und die Schlüssel weggehalten. Und da gehen nicht andere Plätze, wo ich da gucken kann. Und es sind nur so schön, die immer ganz vorsichtig. Also ich benutze gerne das Wort von der Direktivität bienveillant. Das heißt, dass ich Menschen kann helfen, sich selber entwickeln. Genau. Aber wir dürfen uns nicht der Illusion hingehen, dass wir können zaubern. Auch weil wir können dazu verfolgt gehen. Die Leute, die haben den Wunsch, nur engem den ihnen sieht, was sie sollen machen. Und ich kann das hören, ich kann das gut nachlauschen, aber es sind echt darin, wo ich meine, kann in der Leute helfen, so Bewegung setzen, aber die Weh müssen sie selber bekommen. Also wenn wir eine Aufstellung selbst mit dem Klient machen, dann weißt du einen schweren Trauma, mir so ganz bewusst, also wir gucken uns durch, wir beginnen zu wollen. Ja. Und Therapeuten, mit denen wir kollaborieren, wo wir dann auch die Klienten in dem Moment können hinschicken. Ne? Weil als Ziel ist es wirklich nicht nur ein Traumata darunter immer zu wollen, natürlich an der Aufstellung selbst, sie weisen sich nur nicht mal. Ja. Das sind halt so Tonteile, oh, gehen wir mal gucken, was du hast. Nee, das ist mir, da könnt ihr noch den Ego mit durch an, wie gesagt, wir hatten von unseren Interviewpartner, wir hatten die gefragt, aber bekannten deutschen Ausbilder, noch Therapeut, dem gesagt, nee, was möchte gut in Aufstellen ist. Du sagst mal, das, wir haben Fußball, also kann ich nicht mehr, die einen spielen knapp Hoschen, die anderen spielen Bayern München. Das ist dann eben, also Schiedfried hat sein Publikum. Und ich meine, muss ich effektiv wir schaffen auch, ich meine, wir helfen den Leuten sich selber entwickeln, an dem wir das merken, entwickeln wir uns auch, wenn man selber, muss sich dann noch immens Trick haben, das auch in uns schaffen, das dann das bringt dann von das in Austausch, das ist ganz, ganz flott, dann ganz spannend. Ja. Voilà. Und das ist auch so, am Kader von der Krise kommen wir immer mehr, und das war ein Zeichen der Zeit auch schon für uns, so Coaching offern und so weiter, und so viel. Du hast auch, das ist eine große Märkte, du tummeln sich auch die unmäßigste Leute, aber auf jeden Fall schmeckt sie auch seriös Leute. Wie hast du Topfer dem Mann, also klappt das nicht mehr, dem Mann an dem Topfer, das kommt nicht nur, auch beim Nullleistung zum Beispiel. Also da wo ein größte Mann das lo wat ich zu mat kreen, dat das von Profien, also als Mengenbereich, Sozialarbeiter, Psychologen, Erzieher, der Doktoren für so eng Analyse der Praxis zu machen, für zu gucken, wo sie drohen immer komplizierte Fälle. Ich so sind den Expert für die komplizierten Fälle, wobei ich sie doch noch nicht gelesen kriege, geht dann von Goldrims für einfach auch mal wieder abzumachen, für eine vor dem Tanzen, für da weiter zu gucken. Ich meine zu wissen, dass an den Entreprisen ein großer Mann ist. Also ich habe selber eine Ausbildung an Organisationsberatung, sowohl an den Profitorganisationen wie an den Non-Profit-Organisationen. Und ich vermute, dass du ein großer Mann bist, wobei ich meine, dass es an dem Bereich nicht so viel Leute gibt, halt zu Lützeburg, und dass die Großporte, wie wir sie da nennen, auch ich der Tendenz zu nehmen, aus dem Ausland zu holen, wo diese dann eine gute Ursache dafür verdienen. Coaching gibt dann ja unterschiedlich, kennen eine ganze Reihe Leute, die das total machen, und ob das viel ist oder nicht viel, ob es durchgeht oder so, das kann ich nicht so richtig ausdrücken. Ich weiß das am Anfang gar nicht. Ja? Mir merken auch, dass Bedarf da ist, nicht zum Beispiel in meinem Beruf als Jurist, als Advokat, merken ich auch, dass muss ich sortieren, die schon mal dazu haben, zum Beispiel Konstellationen. Ich hatte schon 2, 3 Fälle, so das ist ganz spektakulär, wie sich wirklich mit der Aufstellungsmethode, die sich dort zerlesen. Und leider auch unerkennen, dass Emotionen, wenn das bis unerkannt wird,
da geht beginn Dieren op, der sondern muss das ganz ganz flott. Ja. Das setzt ja immer voraus bei denen Leid, dass sie an einem bestimmten Moment auch an der Lehre sind, über sich selber zu reflektieren. Ja, also gibt es verschiedene Berufe, ich werde es nur aber nicht nennen, die sind so überzeugt von sich, auch von der Mission, die sie haben, wo sie einfach nie an Situationen gingen kommen, für zu sagen, ich muss eigentlich über das schwätzen, was ich schon leben. Und das wird aber verschiedene Leute leben, auf dem Code oder wenn ich auf der Bank bin oder ich weiß nicht wo, ich schätze mal von dem Bereich, das ist oft ganz, ganz kompliziert. Aber wenn ich nicht kann darüber schwätzen und darüber nachdenken, als das eine Form, ich ging bald so auf Gift, den sich schlüsselig breit möchte und dann auch die Persönlichkeit kontaminiert. Ich hatte mein größtes Reussit, dass für mich explosiven Jahren, ich bin auch passioniert von meinem Beruf. Ich habe schon viele Situationen gehabt, die ganz, ganz belastend waren. Ich habe das kompensiert, dass ich an Therapie gegangen bin oder eine Weiterbildung gemacht habe. Ich gesehen habe auch viele Kollegen, für die ist das nicht der Fall. Ich meine, die haben nicht genug auf sich durchgedacht. Und das ist die ganz froh von der eigenen Hygiene, die so wichtig ist. Gell? Das ist ein ganz wichtiges Thema, was du durchschwätzt. Wenn wir gucken, die ganz Offer, die man aber hohen Coaching, Persönlichkeitsentwicklung abstellen, wo erkennen den seriöse Leute, die das machen? Ja, also ich könnte das just von mir aus so, weil ich keine Erfahrung habe an Coaching. Ich meine zwar viel Development personell. Also die Tugenden, die ich versuche umzusetzen, das ist Vorsicht, Prudenz, es sind Lösen, ich brauche lange Zeit, so und doch immer, die Leute sind da ganz überrascht darüber. Ich gehe mir viel mehr für zu lauschen, weil Leute nicht so. Das ist wichtig. Sie können es oft nicht, da muss ich ihnen noch helfen. Ich meine noch zu wissen, dass das Wichtigste, was passiert, dass das nicht unbedingt an dem Moment, wo ein Leid beginnt. Das ist oft noch. Das ist oft bei mir zwischen den Sitzungen. Aber wenn ich ganz für sich überzeugt das, gell, da seht ihr, wow, eine super Methode, schon mit meinen Manager gespielt. Und dann kommen gleich ein Kerem und dann merkt ihn das nicht unbedingt das, was gezählt wird. Für mich ist es doch so, dass ich viel so investiert an der Evaluation, dass du alles evaluiert. Du siehst ja Assoziationen verdienen so schrecklich viel Geld. Ich betrüge immer, dass es die Leute sind, die bei mir kommen, die sollen evaluieren, weil sie sind Experten von sich selber, von dem, wie sie leben. Sie haben Lesungen gefunden, sind nicht immer die Besten, aber das sind die ihnen auf den Weg geholfen haben. Und dass sie also an der dortigen Haltung immer bleibt, also man muss in Anfang zwischen auch bescheiden sehen und seine Methode mit einer bestimmten Beschränkung ersetzen. Ich meine, dass das so eine Mischung ist von all dem Toten. Aber wie gesagt, ich kenne noch Familientherapeuten und Kinder noch Methoden, die mengen sie gegen Zaubern, dass Menschen, die während 20, 40 Jahre höchst traumatisiert gelebt haben, dass das dann an eine paar Sitzungen rübergeht. Ich bin nicht so gut wie die, ich kriege das nie hin. Ich habe schon mehr Erfahrungen mit Situationen, wo es nicht gut gegangen ist. Und in der Zwischenzeit habe ich mir dadurch zurechtgelegt, weil ich erzähle immer viel Geschichten. Und Erfolg kann sein, dass es nicht mehr schlimm wird. Das kann, ein Erfolg kann auch sein, auch wenn es nicht schlimm ging, dass das aber aufgeführt hat, Kinders. Also für mich ist der Begriff auch von der Selbstwirksamkeit immer ganz wichtig, dass ihr guckt, was das der Mensch überhaupt fähig für zu mehr, was sie sind Grenzen. Und sie nicht die Illusionen und die Ambitionen von uns Profien, die da ausschlaggebend sind, weil sonst sind direkt an irgendetwas fort, was den Leuten, dem wir uns da kümmern, um Development personell oder an der Therapie, das hilft ihnen nicht weiter.
Maja, mir so nicht merci für das super flott dynamisch Interview. Voilà. Vielmals merci, Gilbert, vielmals merci. Ja, merci und ihr zwei, das war ganz flott. Merci. Ja, bis geschwind, ja, merci. Bis geschwind. Ja,